Jetzt haben Wissenschaftler in vielen Experimenten herausgefunden, mit der Sonne kann man aber auch noch was ganz anderes machen, nämlich Den wunderschönen Beat, ja. Und Two Swiss gentlemen have built a solar cell powered entirely by the sun. So, und wie das jetzt geht, aus der Sonne und sogar zu machen, das erzählen wir euch jetzt. Für diese Knülleridee braucht ihr Schallplatten Technical data und Die Brennelemente für den Kernreaktor. Dann kommt das Ganze in eine Art Backofen. Alle Solarmodule müssen untereinander mit Kabeln verbunden werden. Und das Spannende passiert da drin, wo es glüht. Sieht das nicht mega, mega, mega cool aus? Also ich bin wirklich ein richtig großer Fan davon und finde das eine der schönsten Do-it-yourself-Ideen überhaupt. So kommen sie durch diese Rohre raus. Bingo! Ho, ho, ho. Danach kommt jede Solarzelle, so kann man das jetzt nennen, unter einen Test. Und da wird geprüft, ob sie alles tut, was sie tun soll. Und danach werden alle Zellen, die gut sind, in so ein Gestell hineingelegt. Fertig. Die Solar cell macht so viel, dass man damit 500 Haushalte mit jeweils vier Personen versorgen kann. Music, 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 power. Sunlight shining, the music rises. Sunlight shining through the trees. Also ich bin wirklich ein richtig großer Fan davon und finde das eine der schönsten Do-it-yourself-Ideen überhaupt. Drowsy days. Habt ihr eigentlich eine Ahnung, wie gut sich sowas als Geschenk eignet? Das ist mega. Ich hoffe, euch gefällt diese Idee genauso gut. Schickt mir unbedingt, unbedingt Bilder von euren Solarzelle über Instagram, Twitter und Facebook. Praktischerweise findet ihr im nächsten Rap Nose. Video sogar direkt eine Gelegenheit, die Schallplatten zu nutzen. Ich würde mich also freuen, wenn ihr dann wieder einschaltet. Ich würde euch ebenfalls um einen Daumen nach oben bitten, wenn euch dieses Video gefallen hat, und verabschiede mich dann mal und wünsche euch einen vinyligen Tag. Dankeschön fürs Zusehen und ja, bis dann. Tschüss.